Ich habe mein Passwort vergessen. Wo kann ich es zurücksetzen? Tippen Sie im Tab Tickets auf den Button Login registrieren und dann auf Passwort vergessen. Nun können Sie durch Eingabe Ihrer E-Mail-Adresse Ihr Passwort zurücksetzen. Sie erhalten eine E-Mail an die angegebene Adresse, die Sie bestätigen müssen. Anschließend können Sie ein neues Passwort vergeben.